Yo, was geht Leute? Heute spielen wir ein Spiel namens Wachla-Wachl! Mit mir und Inclusive, diesem großen Jungen-Kerb. Anton, erklären uns bitte die Spiele. Also, gleich hat einer von uns beiden Kopfhörern auf und der hört sozusagen nichts, weil da lauter Musik drauf gespielt wird und der andere sagt eben Satz und der andere muss halt verstehen, sozusagen die Lippen lesen, was der andere ihm sagen möchte. Ja, jetzt sagen wir von Anfang an. Let's go! Also, damit wir wissen wer anfängt, spielen wir jetzt in der Runde. Schere, Stein, Papier! Ich mein Schlepp. Jetzt passt auf! Schere, Stein, Papier! Schere, Stein, Papier! Schere, Stein, Papier! Ich wusste es. Kannst du dich verstehen irgendwie? Sag, wenn du den Satz anfängst, musst du bitte Daumen hoch zeigen, weil sonst weiß ich nicht. Es war noch ein Test. Na, okay. In meinem Pool sitzt ein stinkender Affe. Du musst langsamer. Sag mal das erste Wort. In. Ich. In. In. Ja. Meinem. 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 Pool. In meinem. Ja. Pool. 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 Sitzt ein stinkender Affe. Ein. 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 In meinem Pool. Ist das erstmal, ne? Ja. Ist es richtig? In meinem Pool? Ja. Okay. Sitz. Ein. Sitz. Liegt. Sitz. Ein. Ein. Stinkender. Schnee. Stinkender. Schneeengel. Stinkender. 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 Affe. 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 Aal. Nochmal langsam. Langsam, das Wort langsam. Ich denke die ganze Zeit A. Nein, A. Ein Affe. In meinem Pool sitzt ein stinkender Affe. Ja, dankeschön. Also ich hab nix. Oh mein Gott. Dennis? Was? Dennis? Dennis? Das ist schwer. Das ist gar nix. Ich bin so lost. Mein Name ist Dennis. Dennis. Dennis? Ja. Ja. Unser? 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 Dennis unser? Freund. Dennis unser Freund. Hat? Ja. Steine. Ein? Steine. Eine kleine? Scha. Schla. Dein. Schle. Ja, keine Ahnung. Okay, dann sag's nochmal langsam. Hat, hat. Stimmt. Stimmt. Du bewegst dein Lippen, du kannst das lesen. Stein. Stein. Was? Dennis? Hatsch. Hatsch. Stein im Mund. Hatsch. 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 Kamila, bring die Kühe rein. Hatsch. Kamila? Kamila. Almina. Kamila. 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 Bring. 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 Kamila. Bring. Warte, das erste Wort. Kamila. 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 Hattest ich schon. Achso, das wüsste ich auch. Bring. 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 Die Kühe rein. Die Kühe rein. Die. Die. Kühe. Tür. Kühe. Uhr. Kühe. Hure. Hm. Weiß ich nicht, Digga. Weiß ich nicht, muss das? Kamila. Bring. Die. Kühe rein. Kamila. Bring. Die. Kühe. Nein. Nein. Kühe. Kühe. Das hast du gerade gehabt. Kühe. Kühe. Rein. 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 Arrr. Da drin die. Kühe. Rein. Rein. Ja. Do. Du. Do. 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 Aber nur Do. Do. Donau. Donau. Dampf. Im. Donau. Dampfschiff. Dampfschiff. Elektrizität. Hauptbetriebs. Werke. Bau. Unter. Ist das ein Wort? Unter. Beamtergesellschaft. Also ich verarschen. Dampf. Am Fluss. Donau. Flü. Flü. Flüsse. Donau. Flü. Donau. Pflück. Zum. Donau. An. Donau. Das wird nichts. Keine Ahnung. Ich will das Wort mal sagen. Donau. Dampf. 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 Schiff. Fahrt. Elektrizität. Hauptbetriebs. Werk. Bau. Bau. Unter. Beamte. Beamten. Längste deutsche Wort. Welches Schwein soll ich sich schon ohne Kopfhörer merken? Deswegen musst du die ganze Zeit nachkohlen. Oh. Was witzige ist? Das ist D. Wie mein Name. Das kriegst du selber nicht. Das witzige ist, ich hab auch sowas für dich. Aber ich hab nur den, der mir nachspricht ist drum. Ich kann nicht. Okay. Jooo. Leute. Leute. Also auf jeden Fall. Es hat euch gefallen. Wenn ihr beim nächsten Mal mit dabei sein wollt. Gebt einen Daumen nach oben. Und wenn ihr wollt, dass Dennis Ass und Er macht. Dann gebt zwei Daumen nach oben. Oh ja. Bitte. Ja. Das war's. Ciao. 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 Ciao.